Hey, guck mal da, ein Schlumpf! Ja, und dann noch eine und noch eine! Hey, kommt alle mit ins Schlumpeland! Yay! Kommt mit ins Schlumpeland! Oh, das ist ein Text. Wenn Sie dieses Video angeklickt haben, gucken Sie bitte... Unter keinen Umständen weiter, es könnte gesundheitsschädlich sein. Ich hab übrigens ne Maus in der Hand, weil keiner von uns irgendeinen Text kann und ich immer der dumme Squall-Bubi bin. Nein, dies ist kein Schwulen-Porn, sondern ein Video von drei Filmen von Teenagern. Marc, Alex und René. Marc, du hast vergessen, runterzuscrollen. Alex, du hast seinen Text nicht. Ja, ja, nervt mich. Das ist sehr anspruchsvoll hier, ja. Du musst nur ein dummes Mausrat scrollen. Das ist doch nicht so anspruchsvoll, oder? Also für mich schon. Du bist doch dumm. Oh, sorry, schon wieder. Das war ganz fett. Bläh. Oh, Gott! War so etwas. Zum Glück. Oh, Alter. Marc! Wo sind denn wir jetzt? Ah, gefunden! Ähm, ich hab meinen Hex nicht. Das steht doch da! Ja, wo? Na, da! Ja, äh, nee. Marc, scrollen! Oh, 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 oh. Ah, da! Also, falls die weiblichen Zuschauerinnen einen von uns Jungs, abgesehen von dem Fett-Arsch in der Mitte... Ach so. ...der eine Freundin hat... Also, falls ihr... Oh yeah, Alex, kratz war! Nee, darf ich bis zu Ende? Sieben, zwei, zehn! Reden? Falls ihr irgendjemand von uns ansprechen findet, wisst ihr ja, wo ihr uns finden könnt. Nein, eigentlich wissen sie das nicht, mein leicht impotenter Freund. Doch, das wird im Nachspann erwähnt. Das heißt Abspann. Es geht beides. Ich glaub, Marc ist eingeschlafen. Warum? Weil wir seit dem zweiten Satz improvisieren. Oh! Oh, wie geil! Du, du, du! Du, du, du! Oh! Ah, der Decker wird es nicht! Oh! Was war denn jetzt? Aua! Komm, Alter, geh nach Hause! Ich fahr die Chemels aus, meine Eier tun weh! Fynnus! Wir sind dann fertig. Ich hasse euch! Aua, wie mach ich jetzt das scheiß Video aus? Klicken. Oh, scheiß Eier. Echt mal. Hey, guck mal da! Ein Schlumpf! Ja, und dann noch eine und noch eine! Hey, kommt alle mit ins Schlumpeland! Yeah! Kommt mit ins Schlumpeland, Tretet alle ein. Kommt mit ins Schlumpeland Und lasst uns fröhlich sein. Kommt mit ins Schlumpeland, Da ist es wunderschön. Hey, kommt ins Schlumpeland Und lasst uns schlumpen gehen. Mit Papa schlump, mit Hefti Und mit Schlaffi. Hey, Tischa schlump, mit Pauli Und schlump, Biene wunderbar. Hey, Baste schlump, mit Schlaffi Und Naturli. Und dem alten Gargamel, Den ihr gut kennt, das ist doch klar. Und dem alten Gargamel,